Ja, die Außenverteidiger-Debatte können wir gerne führen, Alter. Aber da haben wir, glaube ich, wenig Leute hier im Chat, die das anders sehen, oder? Olli, servus. Also wie gesagt, wer den Conny wieder gesehen hat gegen Lyon, der kam rein, der war wie ein Büffel, Alter, wie ein Stier. Ich dachte mir, bah, der Conny ist da, du siehst gleich Feuer, Alter, war. Der Gegenspieler erstmal zweimal durch die Luft geschmissen. 1A, ja. Das waren so 10 Minuten nach vorne Vollgas und dann ging es wieder los. Ja. Hast du die Räume gesehen hinter Conny Leimer? Ich dachte erst, der spielt nicht Rechtsverteidiger. Ich dachte, der Dingens spielt Rechtsverteidiger. Wie hieß er denn nochmal? Unser Innenverteidiger, der Junge. Ist gut gemacht, der Ami. Ich dachte erst, der Conny Leimer spielt nicht Rechtsverteidiger. Ich dachte, der spielt irgendwie rechts außen oder sowas. Ja, der war, zuerst war er gar nicht auf der Posi, Alter. Und dann war, oh, jo, jetzt haben wir mal eine Viererkette. Dann war der Conny einmal hinten rechts und dann wusste ich, oh, der spielt Rechtsverteidiger. Ja, und danach nie wieder. Alter, da waren Räume. Ja, das geht gar nicht. Junge. Und nochmal, wo ist die Logik? Ein Stanisic, der Rechtsverteidiger ist, ja. Seitdem der wieder da ist, hat der was? 2 Spiele als Rechtsverteidiger spielen dürfen und spielt auf links. Ey, dann kannst du es doch. Ich meine, ob Conny Leimer jetzt auf der rechten Seite spielt oder auf der linken Seite. Das kann auf links nicht schlechter sein wie auf rechts, was Defensivverhalten angeht. Ja? Also, dann stell doch wenigstens den Stani als Rechtsverteidiger, damit sich da mal eine Achse einspielen kann. Hä? Also ist Conny Leimer, also wenn ich das jetzt richtig interpretiere, so die ganze letzte Saison und jetzt auch wieder das erste Spiel, also ist unsere rechte Seite besteht aus Conny Leimer und Michael Olise. Ja? Und dann redet man ernsthaft darüber, ja, wir haben aber den Anspruch, die Champions League zu gewinnen, oder was? Was haben die geraucht? Was haben die geschnüffelt? Hä? Was ist denn los? Wir können doch froh sein, letzte Saison, dass viele Mannschaften das nicht so explizit über die Seite gespielt haben von Conny Leimer. Warum, weiß ich nicht. Ja? Aber wenn da eine offensiv einigermaßen clevere Mannschaft kommt, die zerlegt uns über die linke Abwehrseite, Alter. Aber sowas von. Hä? Junge, dazu Kimmich-Debatte fangen wir jetzt nicht wieder an. Dazu den Pfeifenkopf noch auf der 6, Alter. Hast du gleich 2 Schwachpunkte da hinten. Katastrophe, verstehe ich nicht. Warum nicht den Stunny dahin, ja? Oder meinetwegen auch den Boe, da kannst du ja von halten, was du willst. Einfach, dass sich da mal eine Seite einspielt. Nochmal, also ist unsere Seite Conny Leimer und Michael Olisse, ja? Das ist unsere feste Seite anscheinend. Also Conny Leimer ist unser fester Rechtsverteidiger. Ja, und wenn man wieder mal die Stärken gesehen hat, auch gegen Lyon, dann hast du ganz klar gesehen, wo Conny Leimers Stärke ist. Ja, und dann gehört er in die Zentrale. Punkt. Feierabend. Ja, ganz einfach. Ich meine, der Winnie spielt doch dieses verfickte System. Das hatte Conny Leimer in Leipzig über Jahre gespielt und war da herausragend. Und wir vergolden ihn als Rechtsverteidiger, Alter. Ich kann nicht mehr. Und das geht so weiter in der neuen Saison. Das geht so weiter. Kannst du keinem erzählen. Kannst du keinem erzählen. Und Stani, was macht Stani jetzt? Spielt jetzt Linksverteidiger? Mal abwechseln mit dem Guerrero wahrscheinlich, bis ein Davis zurückkommt. Davis ist ja unser Linksverteidiger. Der kann ja auch, ist ja auch egal, wie gut oder schlecht der spielt, der wird Linksverteidiger sein. So, irgendwann kommt ja auch mal Ito zurück. Ja, der ist dann vielleicht mal ein richtiger defensiver Linksverteidiger. Und was ist da mit Stani? Was machst du da mit dem? Der ist dann unser Bankdrücker, oder was? Du kannst ja dann nicht anfangen und sagen, ich nehme jetzt der Stani ist aber eigentlich mal rechter Verteidiger, den nehme ich dann jetzt und den stelle ich jetzt mit Michael Olise auf der Seite. Wie soll das funktionieren? Die haben nie zusammengespielt. Hä? Wäre ja auch unlogisch, ja? Also, für mich, so wie ich das gerade sehe, ist Conny Leimer unser Rechtsverteidiger für die kommende Saison. Es sei denn, Vinny dreht jetzt noch irgendwas am Rad oder was und wir sehen noch mal eine andere Aufstellung in den ersten 1, 2 Spieltagen, aber ansonsten ist Conny Leimer unser Rechtsverteidiger und Stani wird auf der Bank enden. Darauf wird es hinauslaufen. Ja? Ja. Dann wird er wieder die Faxen dicker haben irgendwann und dann wird es spätestens nächstes Jahr darauf hinauslaufen, dass du ihn verkaufst. So, das ist der Way to go aktuell. Katastrophe.
Ja, scheiß auf den besten deutschen Rechtsverteidiger, Alter. Jetzt mal ernsthaft, die Debatte brauchst du nicht wieder aufmachen. Die Debatte ist durch. Selbst der Nagelsmann hat es eingesehen. Also, über was reden wir? Kimmich ist unser bester deutscher Sechser und Feierabend. Jetzt nicht auf meinem Papier, aber auf dem Papier von unserem Nationaltrainer und auf dem Papier vom FC Bayern und gut. Da brauchst du nicht wieder die Rechtsverteidiger-Diskussion mit dem Kimmich aufmachen, die ist halt einfach durch, Alter. Der wird nie wieder auf Rechtsverteidiger auflaufen. Sei denn, es brechen sich 3 Leute ein Bein oder sowas. Ja? So. Punkt. Der Zug ist abgefahren. Ja, da können wir von halten, was wir wollen. Der Zug ist einfach abgefahren. Feierabend. So, das brauchen wir nicht wieder aufmachen, das Fass. Das ist einfach durch. Und ich sag ja, das Schlimme ist ja, du hast doch 2 Rechtsverteidiger in deiner scheiß Mannschaft. Ohne Kimmich. Du hast einen Stani, du hast einen Boe. Ja, lass uns über den Boe denken, was er will. Ich fand, es war auch gar nicht so schlecht. Der Junge müsste halt einfach mal ein bisschen Selbstvertrauen kriegen. Das wäre eine französische rechte Außenbahn. Soll das nicht harmonieren oder was? Oder ich raff's nicht. Geht in meinen Kopf nicht rein. Ja? Ich meine, der wurde ja auch nicht aufgestellt mit dem Ulisse. Der Ulisse war ja wieder mit Conny Leimer da. Das ist unsere rechte Seite. Könnt ihr euch dran gewöhnen, die ganze Saison über. Wild, oder? Ganz wilde Nummer bei uns. Ich habe so ein bisschen das Gefühl, so, ja, Abwehr brauchen wir nicht. Also das ist unser Denken gerade. Abwehr brauchen wir nicht. Wir brauchen keine starke defensive Abwehrreihe. Weil machen wir uns nichts vor, Fonzie Davies auf der linken Seite ist genauso eine Pfeife. Also, jetzt mal ernsthaft. Fonzie Davies als Linksverteidiger defensiv ist eine Pfeife, Alter. Der kaschiert viel durch seinen Speed, ja, das ist noch sein Vorteil im Gegensatz zum Conny Leimer. Und das war's. Ja, wir sind super, super anfällig über die Außen. Egal, ob das ein Davis ist oder ein Conny Leimer. Da kommen von 13 Flankenversuchen kommen mindestens 10 in die Mitte. Ja? So. Und dann willst du darüber reden, du möchtest einen Blumentopf gewinnen, europäisch gesehen? Guck dir mal teilweise die Offensiven an in Europa, Alter. Junge, Junge. Also da ist man, ich weiß nicht, was man da träumt. Sorry. Ja, das hat nichts mit Defensive zu tun, gar nichts. Null. Ja, und dann wird wieder auf die Innenverteidiger rumgehackt, weil die wieder maßlos überfordert sind, weil du einen Sechser hast, der taktisch so reif ist wie ein Stück Holz, Alter. Der läuft wieder überall rum, dann müsste der Innenverteidiger muss wieder mehr nach außen rücken, dann hast du wieder die Riesenlücke in der Mitte und der Sechser rafft nicht, dass er in die Lücke reingehen soll. Der Sechser steht dann wieder vorne am gegnerischen Strafraum, um Pressing auszuüben, ja, oder wird gerade an der Mittellinie überrannt, weil er wieder nicht Rückwärtsbewegung kann. Katastrophe, Alter. Über was reden wir defensiv? Ja, also, das wird alles reichen für die Bundesliga, Leute. Da brauchen wir uns nichts vormachen. Ja, da kommt vielleicht Dortmund, vielleicht mal Stuttgart, vielleicht mal Frankfurt. Ich weiß nicht, wie Leverkusen sich so gestalten wird. Vielleicht noch Leipzig. So, das sind 5 Mannschaften, wo du vielleicht ein bisschen in Bedrängnis mal kommen kannst. Defensiv. Ja, alles andere interessiert nicht in der Bundesliga. Aber da brauchst du ja nicht anfangen zu träumen, dass du irgendwie ansatzweise über ein Viertelfinale hinauskommst in der Champions League, Alter. Geschweige denn unter die ersten 8 in der Champions League kommst. Wild. Also, weiß ich verstehe es nicht, was da die Debatte ist. So. Ja. Und dann ist jetzt die Debatte, wir hauen den Kim weg. Ja. Hä? Warum? Hä? Verstehe ich auch nicht. Ja, weil er zu viel verdient. Ja, den habt ihr vor einem Jahr verpflichtet, oder was? Ja gut, vor 2. Ja, warum verpflichtet man den Spieler dann und gibt ihm 16 Mille? Hä? What the hell? Katastrophe, Alter. Katastrophe einfach. Junge, Junge, wir sind auf der Außenbahn besetzt wie keine Ahnung. Und vor allem das Schlimme ist, du hättest es ja in den eigenen Reihen besser füllen können. Ja, nochmal, also Stanisic spielt einen moderaten Rechtsverteidiger. Ja? Vielleicht hätte er den nächsten Stepper nochmal gemacht bei uns. Ja? Den macht er aber bestimmt nicht auf der linken Seite, Alter. Ja, und links hast du den einzigen Linksverteidiger hast du ja weggeschickt für 9 Millionen. Weil du keine Eier hast, einen Spieler unter 20 Jahren in die Mannschaft zu integrieren. Katastrophe. Ja, so viel zu den Außenpositionen.